Basel. Das war der Grenzübergang nach Frankreich für uns. Da unsere Tochter und ihr Mann in der Schweiz leben, haben wir diese Gelegenheit für ein kurzes Treffen genutzt. Wir hatten uns im Vorfeld entschieden, Frankreich ausschließlich auf Land- und Nationalstraßen zu durchqueren. Am späten Nachmittag fanden wir kurz hinter Belflor unseren ersten Übernachtungsplatz. Es war der Parkplatz am Fort Bessancourt. Am nächsten Tag lachte die Sonne und es ging weiter in Richtung Clermont-Ferrand. Es stellte sich heraus, dass das Durchqueren von Frankreich auf Land- und Nationalstraßen, sprich mautfreie Straßen, nicht ganz frei von Problemen war. Selbst Google versuchte uns immer wieder auf mautpflichtige Straßen zu locken. Das führte dazu, dass wir streckenweise mit 3 Navis unterwegs waren, um die mautfreien Strecken zu finden. Das war teilweise sehr nervig. Dieser Umstand führte dazu, dass wir auf Straßen unterwegs waren, die wir vorher nie in Erwägung gezogen hätten. Schöne Alleen, Felder und Dörfer. Frankreich Inside. Am späten Nachmittag haben wir einen Stellplatz kurz hinter Clermont-Ferrand gefunden. In der Nähe muss es wohl einen Sportflugplatz geben, denn es landeten und starteten Sportflugzeuge und Paraglider. Das Wetter zog sich langsam wieder zu, aber es blieb trocken. Detlef nahm ein erfrischendes Fußbad, um sich anschließend in der Outdoor-Küche mit dem Abendessen zu beschäftigen. Ja, heute ist Sonntag. Heute gibt's Steak. Ja. Am nächsten Morgen ging es weiter, grobe Richtung Toulouse-Andorra. Ab und zu braucht man auch mal eine Pause für kleine Jungs. Und dann sucht man verzweifelt nach einem Feldweg. Ah, da ist ja einer. Fertig? Unterwegs Hunderte von Sonnenblumenfeldern und keine Chance anzuhalten, um dieses Farbenspiel zu fotografieren. Schließlich ergab sich doch noch eine Möglichkeit, in einen schmalen Weg abzubiegen. Jetzt hatten wir das Problem, dass wir wenden mussten. Ich inspizierte die Lage und hielt den Dorfplatz für geeignet. Solche Aktionen ziehen viele Blicke und Aufmerksamkeit auf sich. So ein ungewöhnliches Fahrzeug sieht man nicht so oft. Auf der Suche nach einem Stellplatz führte uns die schmale Straße durch eine Unterführung, die nur 3,80 Meter hoch war. Passen wir da durch? Ja, aber gerade so. Zurück auf der Landstraße trafen wir bei einer Kaffeepause auf einen Lkw-Fahrer. Er zeigte reges Interesse an unserem Fahrzeug. Es gab einen Kaffee und eine kurze Roomtour. Der Lkw-Fahrer revanchierte sich mit einem tollen Tipp für unsere heutige Übernachtung. Wir bogen von der Bundesstraße ab und erreichten den Ort Cap de Nac. Der Ort liegt auf einer kleinen Anhöhe und zählt zu den ältesten und schönsten Dörfern Frankreichs. Unterhalb der Burg gab es eine Wiese für Wohnmobile, auf der schon 3 weitere standen. Wir hatten unsere Markise seit über einem Jahr nicht mehr benutzt. Sie benötigte jetzt eine Vollreinigung. Willst du was dazu sagen? Nee, ich bin schon ganz nass, ich möchte nichts dazu sagen. Aber ich muss eh gleich duschen. Unterwegs hatten wir in einem französischen Supermarkt frische Gambas entdeckt. Das ist genau das richtige Essen für heute Abend. Und schon ist er wieder in seiner Außenküche zugange. Der Abend klang bei einem Glas französischem Rotwein aus und den Entwürfen für unsere Blogbeiträge. Aussicht über die Auvergne vom Dorfplatz Cap de Nac-les-Hauts.
Während Detlef das Panorama vom Dorfplatz aus filmte, habe ich mir derweil die kleine Kirche mit ihrem Friedhof angeschaut. Hier noch einige Impressionen aus den Gassen von Cap de Nac-les-Hauts. Blick von der Stadtmauer auf Cap de Nac-Gare. Am nächsten Morgen war die komplette Auvergne im Nebel versunken. Nur das kleine Dörfchen schaute oben aus dem Nebel heraus. Weiter ging es in Richtung Toulouse. Dort hatten wir über Google Earth einen Stellplatz am See gefunden. Nicht das Finden des Stellplatzes war das Problem, sondern die Straße dorthin. Denn nicht alle Straßen sind für Fahrzeuge mit 3,80 Meter Höhe und 12 Tonnen geeignet. Selbst unser aktuelles LKW-Navi war streckenweise etwas verwirrt. Nach einiger Fahrerei fanden wir dann eine einspurige Landstraße, auf der es keine 5-Tonnen-Brücken gab. Vorbei an endlosen Sonnenblumenfeldern erreichten wir den See Lac de la Gongus, 50 Kilometer hinter Toulouse. Nicht nur uns war dieser See bekannt, sondern auch den Franzosen. Wir fanden noch einen Platz in der ersten Reihe mit Blick auf den See. Einige von euch werden sich sicherlich fragen, warum die Fahrzeuge so dicht gedrängt stehen. Da oben ist die einzige gerade Fläche. Der Rest der Landzunge fällt nach allen Seiten stark ab. Happy Birthday to you, Happy Birthday to you, Happy Birthday dear Caro, Happy Birthday dear Caro. Unterwegs wollte Detlef in einem Elektromarkt ein Digitalthermometer kaufen. Da er kein Französisch spricht, war er der Annahme, dass die Verkäufer das Wort Thermometer schon verstehen würden. Dem war aber leider nicht so. Er kam ziemlich genervt mit einem digitalen Grillthermometer zurück. Um die Anzeige im Fahrerhaus ablesen zu können, musste das Kabel verlängert werden. Hier seht ihr den montierten Thermofühler und das provisorisch verlegte Kabel ins Fahrerhaus. Jetzt können wir die Getriebetemperatur vom Fahrerhaus überwachen. Ab und zu bekommen wir Besuch von unseren Nachbarn, die sich für unser Auto interessieren, und es entstehen nette Kontakte. Nach Feierabend wird der See für viele Franzosen zum Hotspot für Surfen und Kiten. Nachdem es dunkel geworden ist, kehrt wieder Ruhe ein am See. In der Nacht sieht man an den Ufern vereinzelte Aktivitäten. Haben wir denn Leckeres? Was ist das jetzt? Ha? Hab ich doch gesagt. Nicht vergessen. Gefüllter Blätterteig. Und du kannst die Kamera auch wieder ausmachen. Nein. Ja, wir sind jetzt eine Woche in Frankreich unterwegs. Eigentlich wollten wir direkt straight durchfahren, aber unterwegs auf den Nationalstraßen und Landstraßen gab es doch einiges zu schauen, ne? Ja, war nette Begegnungen mit netten Franzosen, anders als vor 20 Jahren, als sie sehr deutschfeindlich gewesen sind. Also bisher haben wir nur nette Franzosen kennengelernt. Offen,
Ja. und hilfsbereit. Hat sich eine Menge geändert, auch mit den Stellplätzen. Also es gibt diverse Plätze in Frankreich, wo man jetzt frei, kostenlos stehen kann, wie hier. Das ist ein Privatgrundstück an diesem See. Also echt toll. Wie heißt dieser See? Lac de la Ganguse. Okay, liegt 50 Kilometer südlich von Toulouse. Ja. Okay, jetzt haben wir hier 3 Tage. Oder wir waren jetzt hier 3 Tage, weil es einfach so schön war. Das Wasser, Entschuldigung. Gesundheit. Das Wasser türkisblau. Heute ist ein bisschen bedeckt. Aber ist ja auch mal ganz angenehm nach Genau. der Hitze und die vorletzte Nacht war es so warm. Trotz der Klimaanlage war es schwierig einzuschlafen. Genau, also morgen ist dann Samstag und Richtig? dann starten wir Richtung Andorra. Das sind von hier aus noch, Knapp oder etwas mehr als 100 Kilometer. ich glaube 150 oder so, aber ja, also nicht so weit. Vorher müssen wir noch bei Aldi vorbei, Getränke kaufen und die Einkaufsliste abarbeiten. Ja, soweit das Bestandsvideo oder Ein kurzes Update. ja genau Von der von der Woche. letzten Woche. Die Pyrenäen sind in Sicht. Auch hier behauptete Google wieder, es gebe keine mautfreien Straßen nach Andorra. Stimmt nicht. Dieses Mal haben wir für unsere Navigation kein Cuvades benutzt. Unsere Alternative heißt Mapout in Kombination mit Google Maps. Mapout bietet sämtliche Karten im topografischen Format als Download an und ermöglicht damit eine Offline-Navigation. Wir passieren die Grenzstation von Frankreich nach Andorra. Der Grenzer fragte uns freundlich, ob das unser Zuhause wäre. Wir bejahten freundlich und wurden mit einem Lächeln durchgewunken. Guck, da ist grün. Auf. Das Camion ist hier auf der Seite. Oder? Bonjour. Yes? Yeah? Okay, thank you. Von der Grenzstation aus geht es in vielen Serpentinen in Richtung Andorra la Vella. In Andorra wollten wir einen Campingplatz anlaufen. Aber es war Wochenende und Ferienzeit und alles war belegt. Wir fuhren hinter Andorra la Vella in Richtung Brixes-Hary und fanden einen Stellplatz an einem kleinen Restaurant. Der Besitzer erlaubte uns dort für 2 Tage zu stehen. Vielen Dank. So, in Andorra angekommen. Wasser tanken aus dem Fluss. Konstruktion funktioniert super. Da unten liegt unsere Pumpe. ...20 Meter. Heute Morgen haben wir internationales Frühstück. Frischen Orangensaft aus spanischen Orangen, französische Eier, deutsche Marmelade und EU-Mettwurst von Aldi. Aber alles ziemlich lecker. Und
Französische Croissants. Ja, Entschuldigung. Französische Croissants. Ich habe noch ein Croissant im Mund. Französische Croissants. Und dazu das Rauschen vom Bach. Die Temperaturen in Andorra lagen bei 40 Grad. Selbst in unserem kleinen Tal stieg das Thermometer auf 37 Grad. Da kam uns der in dem kleinen Tal fließende Bach sehr entgegen. Nächsten Morgen starteten wir mit unserer kleinen Strixa zu einer Stadtrundfahrt von Andorra la Vella. Als die Temperaturen im Laufe des Tages wieder auf 40 Grad kletterten, traten wir den Rückweg zu unserem Stellplatz an. Hast du schon was ausgesucht? Ja. Und was? Ich weiß aber nicht, was es ist. Du musst für mich nochmal nachschauen. Muss ich mir mal den Google-Übersetzer starten? Ja, bitte. Ja, mache ich gleich. Für den Abend hatten wir einen Tisch in dem kleinen Restaurant reserviert. Wir genossen das Essen und die prachtvolle Aussicht. Im nächsten Log geht es dann runter von der Straße und Offroad in das Hochland der Pyrenäen. Es ist eine Herausforderung für mich.
für unser Fahrzeug und sicherlich auch für Detlef.